Ruhe des Gemütes. Wie selig ist der hohe Geist zu schätzen, der des geschminkten Glückes falsche Pracht und was betörte Sinnen mag ergetzen, mit Sorg und kummerfreiem Mut verlacht, dem kein Verzagen das Herz zubricht, dem kein Wehklagen, kein scheel Gesicht noch Neid ansticht. Er tritt, was alles tritt, mit steifen Füßen, herrscht über sich und pocht der Menschen Not. Er trotzt, was Fleisch und Jahre leiden müssen, er zwingt die Pest der großen Welt, den Tod. Er findet in sich, was jener sucht, der stets, gleich als ich, in schneller Flucht irrt ohne Frucht. Er hört mit Lust, wenn mancher rühmt und leuget und höhnt den Rauch der stolzen Eitelkeit. Er schaut, wenn mich ein falscher Freund betrüget, sich um nach Treu der hochbegreisten Zeit. Er liebt nicht Liebe, die Wind und Dunst und Seelenhiebe, gibt vor die Gunst der keuschen Brunst. Er schmückt sein Ganz mit ehrgeziert Gemüte mit nicht gemeinem Glanz der Weisheit aus. Er lernt, warum die stolze Welle wüte, er kennt die Sternen selbst in ihrem Haus. Was in den Lüften, was ob uns schwebt, was aus den Klüften der Gruft erhebt und ewig lebt. Ihm steht, was Welt und Himmel zuschleust, offen. Er denen nur, die sein Verstand erwählt, von denen gleiche Seel und Gunst zu hoffen und treu die Freund erkießt und selten zählt. Mit diesen teilet er Lust und Leid, er übereilet, was nah und weit, pocht Tod und Zeit. Ach, könnt ich, was ich jetzt zum Rühm erlangen? Ach, mein Verhängnis, was hält mich zurück? Wenn wird mich doch die süße Ruh umfangen, die schöne Lust, das allerhöchste Glück? Mich wird ergetzen ein lustig Feld, vor reichen Schätzen, der Fürsten Zelt, ja Ehr und Welt.